ihr wollt auf Weizenmehl verzichten und lieber mit Dinkelmehl backen, dann zeige ich euch in diesem Video, wie euer Brot auch mit Dinkelmehl so richtig schön aufgeht. ...360 Milliliter Wasser, warmes Wasser. Genau. Darauf geben wir 5 Gramm Trockenhefe und umrühren. Und zur Seite stellen. Wir brauchen eine Schüssel. Darauf geben wir 300 Gramm Dinkelmehl. Typ 630. Gramm Dinkelmehl. Typ 1050. 1 Teelöffel Salz. Das Allerwichtigste, damit das Dinkelmehl richtig schön aufgeht, eine Messerspitze Ascorbinsäure. Das alles vermischen. Langsam. So, wir rühren das noch einmal um. Jetzt kippen wir das auf das Mehl. Sehr gut. Mit einem Löffel umrühren. Einmal noch. Kleines Stück. So lecker. So sieht der Teig jetzt aus. Nicht zu fest und nicht zu weich. Genau, sehr gut erklärt. Abdecken. Den Teig müssen wir jetzt abdecken. Für 1 Stunde zur Seite stellen, bis sich der Teig verdoppelt hat. Genau. Solange stelle ich das jetzt an einen warmen Ort, bei 30 Grad in den Ofen. So schön ist der jetzt aufgegangen. Guckt mal, wie schön. Wow. Der soll schön aufgehen. Kuna Matata, Kuna Matata. Wir haben hier so eine Backform, die ist 30 cm lang und da haben wir auf den Boden einfach ein bisschen Backpapier gelegt. Und da kommt jetzt der Teig rein, weil das jetzt da rein muss. Und dann in den Backofen. Genau. Weil das soll ja schön werden, das Brot. Das sieht immer schön aus, wenn auf dem Boden und obendrauf ein bisschen Mehl ist. Jetzt muss der Teig da rein, okay? Hakuna Matata. Und ich streue ein bisschen Mehl oben drauf. Mein Backofen heizt sich jetzt vor auf 200 Grad Ober-Unterhitze. Solange mein Backofen vorheizt, decke ich das Brot noch mal eben ab. Mein Ofen ist jetzt vorgeheizt. Ich schneide das Brot mal ein bisschen ein, sofern das geht. Und das Brot backe ich jetzt bei 200 Grad Ober-Unterhitze für etwa 40 Minuten. Mein Brot ist fertig und wenn ihr mal nicht sicher seid, ob euer Brot wirklich durch ist, dann nehmt ihr so ein Thermometer, stecht in die Mitte. Wenn euer Brot eine Temperatur zwischen 95 und 100 Grad erreicht, dann ist euer Brot durch.
Bei mir sind es 99,4. Das heißt, mein Brot ist definitiv durch. Das hole ich jetzt raus und dann zeige ich euch das gleich. So, mein Brot sieht super aus. Das ist richtig schön aufgegangen. Mega knusprig von außen. Ich lasse mein Brot jetzt draußen abkühlen. Und damit da nichts dran kommt, benutze ich immer so eine Abdeckung. Und ich zeige euch das Brot dann gleich von innen. Das A und O bei einem Dinkelbrot ist tatsächlich Vitamin C bzw. Ascorbinsäure. Oder ihr könnt auch Zitronensaft nehmen und dann nehmt ihr ungefähr 20 Milliliter. Das Brot ist jetzt fertig ausgekühlt und das ist richtig schön aufgegangen. Schaut mal, wie toll das aussieht. Schaut mal, wie schön das und groß geworden ist. Aber das Wichtige ist ja, wie das von innen aussieht. Wow. Schaut euch das mal an. Ich hoffe, man sieht das, wie weich das ist. Außen richtig schön knusprig und innen schön weich. Und das durch die Zugabe von ein bisschen Ascorbinsäure. Das hilft dem Teig einfach besser aufzugehen, damit das so eine schöne Struktur bekommt. Guck mal, wie schön das Brot geworden ist. Ja, ein wirklich richtig tolles Brot. Richtig schön aufgegangen, von innen schön weich. Und das Brot duftet wie ein Brötchen. Wenn ihr in Zukunft auf Weizenmehl verzichten möchtet, dann solltet ihr eure Dinkelbrote in Zukunft genau so backen. Ich wünsche euch wie immer viel Spaß dabei. Wenn ihr meinen Kanal noch nicht abonniert habt, dann drückt auf den Button und dann sehen wir uns auch im nächsten Video. In Kürze werde ich euch noch weitere Brote mit Dinkelmehl zeigen. Ja, ihr Lieben, dann wünsche ich euch viel Spaß beim Nachbacken und lasst es euch schmecken. Probiert das Brot, ich verspreche euch, das schmeckt richtig lecker.